Heute möchte ich euch ein Märchen erzählen. Aber heute könnt ihr es nicht nur hören, nein, ihr könnt es auch sehen. Vor langer, langer Zeit, in einem fernen Land, da gab es einst einen Garten. In diesem Garten wuchsen die schönsten Bäume. Und die schönsten Blumen blühten dort. Und im Sommer hingen die Bäume voller roter Äpfel. Dieser Garten gehörte einem Großvater. Jeden Tag ging der Großvater in den Garten und er hegte und pflegte den Garten. Er goss die Blumen, hakte die Beete und sprach zu den Bäumen. Und alles gedieh, prächtig und schön. Eines Tages aber kam der Großvater in den Garten und er brachte einen Rübensamen mit. Und das Großväterchen setzte den Rübensamen in die Erde. Und dabei sprach es: Rübchen wachse, Rübchen werde groß, Rübchen werde saftig, Rübchen werde süß. Da wuchs die Rübe und sie wuchs und wuchs und wuchs und wuchs. Und war bald schon eine schöne, große Rübe. Da packte das Großväterchen die Rübenblätter und es zieht und zieht und keucht und schwitzt, die Rübe in der Erde sitzt. Da ruft das Großväterchen, das Großmütterchen. Und das Großmütterchen kommt, packt das Großväterchen an der Jacke. Das Großväterchen packt die Rübenblätter. Und sie ziehen und ziehen und keuchen und schwitzen. Die Rübe bleibt in der Erde sitzen. Da ruft das Großmütterchen, das Enkelchen. Und das Enkelchen kommt, packt das Großmütterchen am Schürzenband. Das Großmütterchen packt das Großväterchen an der Jacke. Das Großväterchen packt die Rübenblätter. Und sie ziehen und ziehen und keuchen und schwitzen. Die Rübe bleibt in der Erde sitzen.
Da ruft das Enkelchen das Hündchen. Und das Hündchen kommt, packt das Enkelchen am Hosenbund. Das Enkelchen packt das Großmütterchen am Schürzenband. Das Großmütterchen packt das Großväterchen an der Jacke. Das Großväterchen packt die Rübenblätter. Und sie ziehen und ziehen und keuchen und schwitzen. Die Rübe bleibt in der Erde sitzen. Da ruft das Hündchen das Kätzchen. Und das Kätzchen kommt, packt das Hündchen am Schwänzchen. Das Hündchen packt das Enkelchen am Hosenbund. Das Enkelchen packt das Großmütterchen am Schürzenband. Das Großmütterchen packt das Großväterchen an der Jacke. Und das Großväterchen packt die Rübenblätter. Und sie ziehen und ziehen und keuchen und schwitzen. Die Rübe bleibt in der Erde sitzen. Da ruft das Kätzchen das Mäuschen. Das Mäuschen kommt, packt das Kätzchen am Schwänzchen. Das Kätzchen packt das Hündchen am Schwänzchen. Das Hündchen packt das Enkelchen am Hosenbund. Das Enkelchen packt das Großmütterchen am Schürzenband. Das Großmütterchen packt das Großväterchen an der Jacke. Das Großväterchen packt die Rübenblätter. Und sie ziehen und ziehen und keuchen und schwitzen. Hei, da haben sie die Rübe herausgezogen. Und voller Freude tragen sie auf ihren Schultern die große Rübe nach Hause. Das Großväterchen trägt das Großmütterchen, das Enkelchen, das Hündchen, das Kätzchen und auch das Mäuschen. Zu Hause setzen sich alle hin an den großen Tisch. Und das Großmütterchen kocht aus der großen Rübe einen großen Topf mit süßen Rübenmus. Und alle essen sich satt. Das Großmütterchen isst, aber auch das Großväterchen und das Enkelchen, das Hündchen, das Kätzchen und das Mäuschen. Und wenn sie nicht gestorben sind, nun, dann essen sie noch heute süßen Rübenmus.